Die Welt, die vor mir liegt, ist alles, was ich je hatte. Was auch in der Vergangenheit war, es wird kleiner, während es im Spiegel erscheint. Der weite Himmel, das Echo eines Zuges, der Lärm des Mittags, alles wird zu einer vorbeifliegenden Linie. Der bleibende weiße Mond, sein Licht überflutet alles. Alles, die sanfte Form der Hände der Mädchen, alles wird zu einer fließenden Linie, die verfliegt. Dann werde ich der Wind, ich werde ein Wind, schöner als jeder andere. Ich werde ein Wind, stärker als jeder andere. Mit meiner Hand am Lenkrad, aufs Gas steigend, schlägt mein Herz. Die Welt der Hochgeschwindigkeit, das ist der Platz, der nur mir gehört. Für mich, um mich selbst zu sein, schneide ich durch die flammende Hitze. Langsam tropft der Schweiß. Dem Licht ausgesetzt, ist die Welt ganz ersichtlich. Das ist der einzige Platz, der nur mir gehört. Für mich, um nicht ich zu sein. Hoch oben wehen die Wolken über das lebhafte Aquamarine-Meer. Während ich so sehr danach suche, dass ich Verlangen spüre, fühle ich noch ab und an, dass ich loslassen muss. Der Traum, den ich in meinem Herzen trage. Ich jage ihm so sehr nach, dass es schmerzt. Aber manchmal möchte ich ihn einfach zerstören. Die Zukunft, die ich in meinem Herzen trage. Was auf dieser Welt bringt mich dazu, weiter zu laufen? Wie weit werde ich noch laufen? Ein Jet verschwindet in der untergehenden Sonne. Er zieht vorbei, hinterlässt zwei breite Linien am Himmel. Als ob es nach einem Ausgang sucht, gibt mein keuchendes Herz dann zum ersten Mal eine Antwort. Wenn ich nicht weiterlaufe, werde ich nie in der Lage sein, irgendetwas zu sehen. Wenn ich nicht weiterlaufe, wird nichts enden. Wenn ich es nur einmal beende, wenn ich die karierte Flagge nur einmal bekomme, dann werde ich der Wind. Ich werde ein Wind sein, der schöner ist als alles andere. Ich werde ein Wind sein, der stärker ist als alles andere.